Neues von Tokio Hotel Hier seht ihr die Jungs beim aktuellen Videodreh für ihren neuen Song 1000 Meere Und das wurde extra alles so zurecht gebaut und so und restauriert, das sieht aus wie so eine Geisterbahn da drin gerade Und jetzt Ausschnitte aus dem fertigen Video Übrigens ab heute gibt's außerdem die neue Single an deiner Seite Und als Bonus haben Tokio Hotel die beiden Titel 1000 Meere und Geh gleich mit draufgepackt